Tiefe ruft der Tiefe. In Psalm 42, Vers 8 steht, die Tiefe ruft der Tiefe. Wer oberflächlich ist, kann andere nicht in der Tiefe berühren. Nur wenn etwas aus unserem tiefsten Innersten kommt, werden andere auch tief innen berührt. Daher brauchen wir tiefe Wurzeln, die verborgen sind. Gute Taten sind wichtig und sichtbar, aber gibt es noch etwas mehr in uns, das verborgen ist? Decke nicht alles auf, was dir besonders anvertraut worden ist, sonst wird es wie aufgedeckte Wurzeln verdorren. Einerseits sagte Jesus, dass wir das Licht der Welt sind, Matthäus 5. Andererseits soll es die linke Hand nicht wissen, wenn die rechte Hand etwas spendet, und wir brauchen keine öffentliche Show zu machen, sondern können in unserem Zimmer beten, Matthäus 6. Als Christ bezeugen wir einerseits öffentlich, dass wir zu Christus gehören. Andererseits gibt es christliche Tugenden, die wir im Verborgenen tun sollten. Paulus sagte 14 Jahre lang niemandem, dass er in den dritten Himmel entrückt worden war. 2. Korinther 12. Er hatte tiefe Wurzeln und erzählte nicht jedem alle seine Erfahrungen und auch nicht alle Details über den dritten Himmel. Ein Gegensatz dazu war Hiskia, der nach seiner Heilung in Hochstimmung war und daher seinem Besuch von Babylon alle seine Schätze zeigte und eine Show machte. Er hatte sein Selbst nicht verleugnet und kannte das Kreuz nicht. Deswegen sagte Jesaja zu ihm, dass die Babylonier ihm alles wegnehmen werden. Sogar mit dem Tod bestrafte Gott, als David die Israeliten zählte und offenlegte, wie viele es waren. 2. Samuel 24. Gott beschützt diejenigen nicht, die geschwätzig sind, ihre Wurzeln aufdecken und sich bloßstellen, sondern sie werden Angriffen ausgesetzt sein. Ein Bruder sagte einmal, ich möchte krank werden und von Gott geheilt werden, damit ich in der Versammlung etwas zu sagen habe. Das ist eine oberflächliche Art zu leben und hindert das geistliche Wachstum. Wir tun gut daran, nicht uns selbst zur Schau zu stellen, sondern etwas mitzuteilen, damit andere aufgebaut werden und Gott verherrlicht wird. Jesus sagte streng zu den beiden von ihm geheilten Blinden, erzählt niemandem davon. Matthäus 9. Es ist besser, die Geheimnisse, die wir mit dem Herrn haben, nur dann aufzuzeigen, wenn er uns dazu anweist. Die Erfahrung Christi weiterzugeben ist wichtig für die Gemeinschaft. Wenn wir seinem Sprechen in uns nicht gehorchen und nichts sagen, hört das Fließen auf. Daher ist es gut, wenn wir den anderen beständig Leben darreichen, aus unserer innersten Tiefe. Dann werden andere Hilfe empfangen und erleuchtet werden. Let me love and not be respected. Let me serve and not be rewarded. Let me labor and not be remembered. Let me suffer and not be regarded. 'Tis the pouring, not the drinking. 'Tis the breaking, not the keeping. A life suffering to seek others' blessing. A life loving and true comfort giving. Not expecting pity and concern. Not accepting solace and applause. Even for the righteous crown shall be, losing all my cost for a faithful pilgrim's life. 'Twas the life, O Lord, that you chose to live in those days when on earth you walked.
gladly suffering all injuries and loss, so that all might draw near and repose. I cannot see how much farther I shall go. Still I press on, knowing there is no return. Let me follow your pattern so perfect and true, bearing ingratitudes without complaint. Wipe all my hidden tears away. Let me learn, O Lord, you are my reward. Let me be others' blessing all my day. Let me love and not be respected. Let me serve and not be suffer and not be regarded. 'Tis the pouring, not the drinking. 'Tis the breaking, not the keeping. A life suffering to seek others' blessing. A life loving and true comfort giving. Not expecting pity and concern. Not accepting solace and applause. Even lonely, even forgotten, even wordless, even forsaken. Tears and blood, my price for the righteous crown shall be. Losing all my cost for a faithful pilgrim's life. 'Twas the life, O Lord, that you chose to live in those days. Follow your pattern so perfect and true, bearing ingratitudes without complaint. In this time of trial, O my Lord, I pray that you'd wipe all my hidden tears away. Let me learn, O Lord, you are my reward. Let me be others' blessing all my